Hey, hier ist wieder der Markus mit dem mittlerweile zweiten Update, also dem dritten Video zum Thema Dwarf Fortress übersetzen. Es ist unglaublich, wie viele Anfragen ich zu diesem Thema bekomme, weswegen ich hier auch nun keine Zeit verliere, dir genau diese Lösung in wenigen einfachen Schritten zu präsentieren. Das Vorgehen ist nun noch etwas einfacher geworden. Als erstes gehst du auf die GitHub-Seite vom DFInt-Projekt. Die verlinke ich dir in der Videobeschreibung. DFInt steht übrigens für Dwarf Fortress Internationalization. Dort angekommen klickst du auf DFInt-Installer. Auf der rechten Seite findest du dann die Releases oder die letzte Version. Egal worauf du klickst, siehst du bei beiden ganz oben die neueste Version. Dort lädst du dir dann die Version für Windows als ZIP-Datei herunter. Bei Linux-Usern funktioniert das ganz ähnlich, aber die meisten User spielen Dwarf Fortress definitiv auf Windows. Die heruntergeladene ZIP-Datei entpackst du nun irgendwo auf der Festplatte. Direkt im Dwarf Fortress-Verzeichnis wäre natürlich optimal, aber ich zeige dir mal, wie das aus einem anderen Verzeichnis heraus funktioniert. Wenn dfint-installer.exe entpackt wurde, führst du diese Datei mit einem Doppelklick aus. Das Programm fragt nun als erstes, wo sich die Datei dwarffortress.exe befindet. Die Datei in deiner Steam-Bibliothek musst du dem Programm nun über diesen Browser heraussuchen. Dieser Schritt entfällt, wenn du das Programm bereits in das gleiche Verzeichnis entpackt hast. Du findest die gesuchte Datei meist in deinem Steam-Ordner unter Steam-Apps, Common, Dwarf Fortress. Nachdem das erledigt ist, siehst du, ob die Versionen vom Steamhook und dem Wörterbuch aktuell sind. Falls du bereits in der Vergangenheit mit älteren Versionen gearbeitet hast, bekommst du sogar gegebenenfalls ein Pop-up, bei dem dir angeboten wird, besser die alten Dateien vollständig zu entfernen, was du dann auch tun solltest. Alles, was du hier aber sonst noch tun musst, ist deine gewünschte Sprache auszuwählen und auf Aktualisieren zu drücken. Deine Systemsprache wird vermutlich bereits voreingestellt sein. Mit dem Klick auf Aktualisieren werden Steamhook und Wörterbuch heruntergeladen und korrekt in dem Spielverzeichnis platziert. Das Fenster kannst du jetzt schließen oder geöffnet lassen, das macht keinen Unterschied. Nun kannst du bereits Dwarf Fortress aufrufen und kannst es in deiner gewünschten Sprache genießen. Bis auf Russisch und Spanisch sind keine Sprachen zu 100% übersetzt. Deutsch ist zum Beispiel derzeit zu 97% übersetzt, also wirst du auch noch an einigen Stellen nicht übersetzte Textteile wiederfinden. Wenn du den Originalzustand des Spiels wiederherstellen möchtest, gehst du einfach noch einmal in den dfint-Installer, wählst das Englisch-Wörterbuch aus und klickst erneut auf Aktualisieren. Und schon sieht es wieder wie vorher aus. Ist seit meinen letzten zwei Anleitungen doch noch einmal einfacher geworden, oder? Immer dran denken, dass die Übersetzung nur so gut ist, wie sie viele Freiwillige angefertigt haben. Du kannst bei Transifex ebenfalls mithelfen, Dwarf Fortress zu übersetzen, wenn du Interesse hast und dich dazu in der Lage fühlst. Den Link zum Projekt habe ich dir auch in der Videobeschreibung hinterlegt. Wenn dir die Anleitung gefallen hat, gib mir doch ein Like aufs Video. Ich hoffe, ich kann dir in Zukunft auch noch bei anderen Themen weiterhelfen. Wir sehen uns im nächsten Video.